Ich baue aber wieder Tost-Sachen. Bro, ich werde das bauen, was wir bauen müssen. Ist gut. Bucket. Ja! Eimer ist geil. Okay, boah, du ein Eimer. Ich baue was anderes. Aber Eimer ist doch voll langweilig, oder? Nein, nein, nein. Nicht das, was wir bauen. Nein, nicht zu hoch. Sonst geht's nicht. Digger, Bro, Hugo, wieso brauchst du die ganze Zeit Schwänze? Was ist das? Ja, Bro, aber das ist so ein bisschen obsessive. Weißt du, was ich meine? Na, wie meinst du? Das ist ja nicht... Digger. Ey, Hugo, bitte. Guck mal, ich will auf diesem Server noch mal spielen können. Digger, was ist das? Hugo! Digger. Digger! Hugo! Ey, Bro. Das ist so geil. Digger, ich baue jetzt hier vorne in der Ecke mein eigenes Ding, Hugo. Nein! Doch, doch. Digger, ich habe damit nichts zu tun. Ich drehe mich so weg davon.